Also ich habe noch eine neue. Ja. Die neue geht. Aber du hast gesagt, das gefällt mir. Damit können wir den Fahrer auch noch mit. Sonntags daheim auch. Mannschaften Kinder war. Die sind noch 24, da sind das teilweise heute. Bei den 22 oder auch. Dass man Material komplementiert. Das ist aber die Raupe. Ist mir also aufgefallen. Jetzt fehlt mir das zu viel. Das ist alles so ein bisschen Rauch so. Ja, geht ja lange, wenn es nur ein bisschen rot kühl wird. Was so hoch? Ja, dann ruft die Kenny an, so von Max ankommen. Nein, leider kann ich auch. So, der Rauchstoff. Deshalb versuche ich einfach zu vermeiden. Das kriegst du nicht hin. Ich weiß. Das kriegst du nicht hin. Legst, dass die Wechselplatte, die muss ich mit vorne dann die Sachen so flach. Das kriegst du ja nie mehr raus. Das ist jetzt auch nicht.
sitzen da drin Die Greifer habe ich nicht fast irgendwie. Bis jetzt einen schönen Rückwärts laufen. Wenn wir in Sandersbach so, ne, kriegen sollte, machen wir Bei dir da. da ist so viel Platz. Also schon direkt hinten ist ja schon eine Wiese davor. Dann muss man das normalerweise nur, hat man das abgucken. Ja? So eine dicke Plane, die du so rüberziehst. Diese abrollt am besten. Das ist aber so oder so. Erste Firma was einfach voll, oder muss man mal gestellt sein? Halt, pass auf. Ja, nee. Dann also schon direkt hinten ist ja schon